schnee von franziska stöcklin schnee zärtliches grüßen der engel schwebe sinke breit alles in schweigen und vergessenheit gibt es noch böses wo schnee liegt verhüllt verfernt er nicht alles zu nahe und harte mit seiner beschwichtigenden weichheit und dämpft selbst die schritte des lautesten in leise schnee zärtliches grüßen der engel den menschen den tieren weißes der feier der abgeschiedenheit